Kennst du das? In deinem Kühlschrank lungern 3 Reste, du hast so Hunger, aber weißt nicht, was du damit anfangen sollst? Dann habe ich heute was für dich. Ich zeige dir, wie du mit JetGPT aus deinen 3 Resten im Kühlschrank wunderbare Mahlzeiten zaubern kannst. Ich bin Kathi und ich habe es mir zur Aufgabe gemacht, dir zu zeigen, wie einfach die Welt der künstlichen Intelligenz ist. In einfachen Worten und mit Beispielen aus deinem ganz normalen Alltag. Heute zeige ich dir, wie du aus deinen Resten im Kühlschrank und mit JetGPT wunderbare Rezepte generierst, wie du diese Rezepte auf deine ganz eigenen Bedürfnisse, wie zum Beispiel glutenfrei oder auch vegan, anpassen kannst und habe zum Schluss einen Bonustipp für dich, der die Art und Weise, diese Rezepte zu generieren, revolutioniert. Du kennst das bestimmt auch, oder? Du hast Hunger, im Kühlschrank lungern nur noch ein paar Lebensmittelreste und deine Kreativität zum Thema Kochrezepte ist gerade auf dem Nullpunkt. Du hast überhaupt keine Lust, jetzt Rezepte zu googeln und schon gar nicht immer das Gleiche zu kochen. Jetzt kommt JetGPT ins Spiel. Du musst einfach nur deine vorhandenen Lebensmittel eingeben und ihn fragen, was du daraus kochen kannst. Und schon geht es los. Bevor wir jetzt richtig einsteigen, habe ich nur noch ganz kurz einen Hinweis für dich. Du erreichst JetGPT, indem du in deinem Internetbrowser einfach chatgpt.com eingibst und kannst es dann sogar ohne Login und Registrierung benutzen. Allerdings ist es dann nicht möglich, auf frühere Chats zurückzugreifen und auch einige Einstellungen wirst du dann nicht benutzen können. Willst du es also ein bisschen intensiver probieren, lohnt sich eine Anmeldung und Registrierung auf jeden Fall. Jetzt steigen wir aber ein. Beginnen wir doch mit der Frage nach einem einfachen Rezept. Stell dir einfach mal vor, du hast noch Paprika, ein bisschen Reis und Hühnchen im Kühlschrank. Dann fragen wir doch, was kann ich aus Paprika, Reis und Hühnchen kochen? Du siehst, wie einfach das ist. ChatGPT gibt dir nicht nur ein, sondern gleich 4 Rezeptvorschläge inklusive Kochanleitung raus. Werden wir im zweiten Beispiel doch mal etwas kreativer. Nehmen wir mal an, du hast jetzt die Zutaten Kartoffeln, Kichererbsen und noch etwas Feta. Hier kannst du deine Frage anpassen, um kreative Ideen zu bekommen und fragst einfach mal, ich habe Kartoffeln, Kichererbsen und Feta. Hast du eine kreative Idee für ein leckeres Gericht? Vielleicht auch etwas mit Gewürzen? Und siehe da, ChatGPT gibt dir ein Rezept für eine Ofenkartoffel mit Feta. Sieht für mich richtig lecker aus und gleichzeitig noch Tipps, wie du dein Gericht verbessern kannst. Wenn du ChatGPT ohne Anmeldung benutzt, dann reagiert es manchmal etwas unterschiedlich. Du hast ja bei der ersten Frage 4 Rezepte bekommen und jetzt nur eins. Aber das macht nichts. Wenn du mit dem Vorschlag nicht zufrieden bist, dann gib die Frage einfach nochmal ein und ChatGPT wird dir weiterhin neue Rezepte kreieren. Jetzt gehen wir zum dritten Rezeptvorschlag und jetzt wird es richtig schnell, weil du hast einfach keine Zeit mehr. Und du hast noch Spinat, Eier und Tomaten im Kühlschrank. Jetzt lautet deine Frage also, ich brauche ein schnelles Rezept mit Spinat, Eiern und Tomaten. Kannst du mir helfen? Und auch hier bekommst du sofort einen Vorschlag inklusive der Zubereitungszeit, sodass du ganz genau planen kannst und weißt, wann du fertig bist. Ich muss ja sagen, ich finde ChatGPT nach Rezepten für die Reste in meinem Kühlschrank zu fragen unheimlich super, weil ich nicht nur viel Zeit spare, sondern vor allem viel, viel weniger Lebensmittel wegschmeiße. Kommen wir jetzt aber zu den Tipps, wie du die Rezeptfragen noch verfeinern kannst und vor allen Dingen auf deine eigenen Bedürfnisse abstimmen. Frage so genau wie möglich. Je mehr Infos du gibst, desto besser kann ChatGPT dir antworten. Teile deine speziellen Bedürfnisse mit. Schreibe in deine Frage also rein, welche Ernährungswünsche du hast, ob vegan, glutenfrei oder irgendetwas anderes. Spezifiziere und frage nach. Du kannst auch Portionsgrößen zum Beispiel spezifizieren oder nach Tipps für Gewürzen fragen, um dein Gericht aufzupeppen. Fassen wir schon einmal kurz zusammen. Du hast einen neuen Freund in der Küche, der dir aus deinen Zutaten im Kühlschrank leckere Rezepte generiert. Du brauchst überhaupt keine super Kochskills, weil ChatGPT liefert dir die Kochanleitung gleich mit. Wie du nicht nur einzelne Rezepte, sondern ganze Menüs für Feiern oder auch Ideen für Party-Snacks generierst, zeige ich dir in einem der nächsten Videos. Hast du eine eigene Idee, die ich mit ChatGPT mehr beleuchten soll? Dann schreib's doch gerne in die Kommentare. Kommen wir jetzt zum Bonus, denn du kannst ChatGPT nicht nur am Computer, sondern auch mit deinem Handy oder Tablet benutzen. Die dazu benötigte App lädst du dir in deinem App Store herunter.
Und jetzt wird es richtig cool, denn mit der App kannst du sogar aus einem Foto ein Rezept generieren. Dazu musst du Folgendes tun. Fotografiere einfach deine Zutaten, öffne den Chat, wähle das Fotosymbol aus, lade das Bild hoch und frage, was du daraus kochen kannst. ChatGPT erkennt die Zutaten auf dem Bild und generiert dir daraus Rezeptvorschläge. Ist es nicht der Hammer? So, jetzt bist du dran und probier's doch gleich mal aus und schreib mir gerne in die Kommentare, ob es funktioniert hat und ob es dir genauso viel Spaß macht wie mir. Hat dir mein Video gefallen? Lasse gerne ein Like da und abonniere meinen Kanal mit Glocke, damit du keinen der Alltagstipps mehr verpasst, mit denen dir die KI das Leben erleichtern kann. Für heute sage ich Danke und Tschüss.